Ich musste das erkannt haben, weil das war halt die West Side Story. Weil man kann sich das Lied einfach nur... Mach mal was Lustiges jetzt! Warte, warte, warte! Warte, warte! Warte, warte! 1, 2, 3, tschüss! Der Bergsteiger von dem woher ich so vorhabe. Das ist so dumm, ey. War so gut, gell? Robin, mach mal was Lustiges! Ich hab grad schon was Lustiges gemacht. Mach mal was Lustiges! So dumm! Mach mal was Lustiges! Film mal, mach mal einen Vlog! Ey, wir sind grad bei Anna zuhause, haben gerade einen Song aufgenommen. Und wir machen jetzt auch einen Morgenfilmer im Seitwärtssalto. Und Assassin's Creed, wie ich auch schon mehrmals gesagt habe, dass das so dumm ist hier von wegen... Mach mal was Lustiges, diese Erwartungshaltung. Wer hat denn diese Erwartungshaltung heute? Na, du gerade! Und ganz viele andere. Ja, ja. Wir sind nämlich alle Spaß gefallen, du Nomash! Spaß! Ah, nee, Quatsch! Ich mag dich! Stink mal das Nomash-Lied! Du bist ein Nomash! Nomash! Du bist so zart zu uns! Sing mal höher, das ist voll zu tief! Aber ich wollte das ein bisschen deprimieren! Nomash! Nomash! Was hast du uns nur angetan? Nomash! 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 Und die anderen auch, so wie Amphaliptical Fury und Feld 5 Zero und Hala 4 und... X8, Null oder so mit dem Augenblick! Und so! Ben Pfeif! Und... Was? To Ben Pfeif! Und die Englischen nämlich... Alabaster Fay! Und... Ben Howard! Und... Die gucken das ähnlich! Die ganzen anderen... Auch heißen... Und der, der diesen Patrick als Profilbild hat... Danke! Danke!